Ein transparentes PNG-Bild in Filmauflösung können Sie als Wasserzeichen in iMovie verwenden. Beachten Sie dabei, den Zuschnitt auf Anpassen zu stellen, um den Ken Burns Zoom zu vermeiden. Zusätzliche Transparenz regeln Sie in den Einstellungen für Videoübernahme. Im Wirkungsbereich eines solchen Logos sind keine weiteren Überblendungen möglich. Bauen Sie Ihr Logo hingegen in eine Schriftdatei ein, können Sie es mit den Titeldefekten von iMovie verwenden. So regeln Sie Farbe, Größe und Position während des Schnitts.